Hallo liebe Fußballfreunde, Thema FC Mämmigen, Regionalliga Bayern 2023-2024 5 gespielt hat. DJK Fehlin-Sink gegen FC Mämmigen, Ergebnis 4 zu 0. Start 11 von DJK Fehlin-Sink. Putz-Kaufner, Zittin-Söspenner, Hertel, Krauschopf, Koch-Kaufner, Bildel, Schruppersieg, Jünger, Müller. Start 11 von FC Mämmigen, Divine Seiler, Rollersbeck, Adrisch, Lutz, Konrad, Gräser, Draguja, Peter, Mayer, Müller. Das war's von DJK Fehlin-Sink gegen FC Mämmigen, 22.34 Uhr, Wetter in Park Ruckheim, 22 Grad. Start 11 von FC Mämmigen, 22 Grad. Start 11 von FC Mämmigen, 23 Grad. Start 11 von FC Mämmigen, 23 Grad. Start 11 von FC Mämmigen, 24 Grad. Start 11 von FC Mämmigen, 24 Grad. Vielen Dank.